herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich hoffe, ihr seht mich, denn ich sehe euch nicht. Und zwar haben meine Eltern sowie meine Schwester auch mir schon öfter gesagt, ich solle schnarchen. Ich dachte mir so, was? Nein, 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 nein. Aus dem Grund habe ich mir so eine App runtergeladen und mich ein paar Nächte lang aufgenommen. Und jetzt werde ich mit euch die ganzen zusammen anhören. Und zwar, würde ich sagen, fangen wir mal mit der an von der Nacht am 24.05.2016. Sie fängt an um 22:32 Uhr. Okay. Okay, machen wir ganz laut. Hört ihr das? Ist irgendwie nur Gerausche. Ja. Tschüss. Wie ein Walross drehe ich mich um, ey. Ich hoffe, ihr könnt das hören, weil ich habe kein Mikro mehr da oben drauf, weil das funktionierte nicht so. Das sind 69 Aufnahmen. Ich würde sagen, wir gehen einfach zu diesem Punkt, wo dieser Ausschlag da ist, also dieser, wo es richtig laut ist und ja. Nein! Nein. Das habt ihr jetzt nicht gehört. Okay, gehen wir zum 27.05. Das sind insgesamt 84 Aufnahmen in einer Nacht. Wie man sieht, schlägt das auch doll aus. Ich hoffe, ihr könnt das sehen, weil wenn ich so halte, sieht man das nur so verschwommen und dann, ja. Was? Das sind die Tauben. Das Ding nimmt ernsthaft die Tauben auf, die draußen liegen. Ist das dein Ernst? Die draußen liegen vor allem, ne? Nein, also da ist so ein Haus und da sitzen die immer drauf und das nimmt das auf. Hört ihr das? Das ist nur Gerausche oder wenn halt ein Auto da lang fährt. Dann gehen wir mal zum 29.05. Das sind 109 Gesundheit. Das sind 109 Aufnahmen. Wo nur am Anfang irgendwie Unruhe ist und dann gar nicht mehr so. Wie ein Walross, ey. Was geht ab? Was? 3:17. War ich dann noch wach? Also, reden im Schlaf, weiß ich, das mache ich nicht. Aber was habe ich da gelabert? Der 29.05. Was ist denn das für ein Datum? Wartet, ich guck mal, was das überhaupt für ein Datum ist. Das ist ein Sonntag. Sonntags um 3:17 Uhr, was mache ich da? Okay, anscheinend war ich ja doch noch wach. An dem Sonntag. Um 3:25 Uhr. Lass das nicht meine Eltern wissen. Das klingt so. Jetzt habe ich so mal. Ich denke immer, dass es regnet, ne? Weil es klingt so, als ob der Regen auf uns zerfallen würde, aber es ist richtig crazy. Was? Oh, es regnet doch. Ich kann mich echt nicht daran erinnern, dass ich um 3:28 Uhr am 29.05.2016 das gesagt habe. Aber anscheinend war ich ja noch wach. Ich muss ja mit irgendwem geredet haben. Ich rede ja nicht im Schlaf. Also, wenn es jetzt so klingt, ne, aber ich weiß, dass ich nicht im Schlaf rede, weil ich weiß es halt. Das weiß man von sich selber, ob man das tut oder nicht. Ich tue es definitiv nicht, aber ich habe ja mit irgendwem geredet und ich rede nicht mit mir selber. Außer jetzt gerade irgendwie schon. Was? Da habe ich gesungen. Ein neues Lied von Erik Saade habe ich da gesungen. Okay. Was war das? Hört ihr das überhaupt? Schon volle Lautstärke. Ey. Bin ich aufgestanden? Wartet mal.
Um 3:31 Uhr bin ich aufgestanden. Also war ich doch wohl wach noch. Weil da bin ich jetzt aufgestanden und dann zur Tür gegangen. Das war nämlich meine Tür. Ja, das ist die Badezimmertür. Das war die Zimmertür. Da lege ich mich wieder ins Bett. Gott. Was? Das war das mal meine Kopfhörer, glaube ich. Ich höre mal Musik beim Einschlafen. Tschusch. Ich richtig so am Einatmen so. Ich habe jetzt 2 Favoriten. Die heißen einmal Was zum und Schnarch. Das sagt ja alles. Ja, Leute, das war wohl ein Griff ins Klo, kann man so sagen. Ich dachte so wirklich, ich zeige jetzt die Aufnahmen von, was weiß ich, von irgendwelchen mystischen Gestalten in meinem Zimmer, die irgendwie mit irgendjemandem reden oder irgendwas Interessantes, was ich mache im Schlaf. Aber das Einzige, was wir herausgefunden haben, ist, ich drehe mich laut um, ich atme sehr laut, ich rede mit irgendjemandem, obwohl ich glaube, dass ich da noch wach war und mit irgendjemandem geredet habe. Ich weiß aber nicht mehr mit wem oder so. Ich gehe ins Badezimmer. Man hört meine Schwester, wenn sie zur Arbeit geht. Ja, und ein Auto draußen, wenn es da lang fährt. Und natürlich nicht zu vergessen, die süßen, wunderschönen Tauben jeden Morgen. Ja. Ja, Leute, das war's wieder mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen und ich habe mal eine Frage so an dich, speziell dich da draußen. Und zwar, hast du dich auch schon mal im Schlaf aufgenommen oder weißt du, dass du im Schlaf sprichst, schnarchst oder sonst irgendwas machst im Schlaf, vielleicht sogar rumläufst? Schreib es bitte in die Kommentare, ich würde das richtig gerne wissen, weil einfach so zu wissen, was andere Leute so im Schlaf machen, das ist doch, weiß ich nicht. Ja, Leute, und zwar würde ich mich dann sehr darüber freuen, euch nächste Woche Samstag wieder zu sehen, wenn es heißt, ein neues Video von P-Line, das bin übrigens ich, hier auf diesem Kanal, jeden Samstag 10 Uhr morgens. Weiß nicht, warum so früh, fragt nicht. Dann würde ich sagen, sehen wir uns nächste Woche Samstag wieder zu einem neuen Video und bis zum nächsten Video.